2 Jahre ist der letzte Game Boy Advance Jam, kurz GBA Jam, her. Während es 2022 24 Einsendungen gab, hat sich diese Zahl für den GBA Jam 2024 mehr als verdoppelt. Ich zeige euch 15 Spiele, die mir gefallen haben. Die letzten 5 sind gerankt und waren meine persönlichen Highlights. Natürlich sind auch alle anderen Spiele sehr gut. Starten wir mit Dungeon Tactics Advance, einem Pixel-Art Roguelike Dungeon Crawler. Entwickelt von Set Square und Lost Immortal. Das Spiel ist rundenbasiert und Runde für Runde versuchen wir die Gegner der aktuellen Ebene ins Jenseits zu befördern. Nachdem wir die Ebene geräumt haben, erhalten wir Loot, den wir ausrüsten können. Dabei haben die Ausrüstungsgegenstände auch verschiedene Fähigkeiten, wie zum Beispiel Ausweichen. Nette Gimmicks sind zum Beispiel auch das Bestarium, das für jede Kreatur eine tolle Beschreibung bereithält. Mir persönlich hat es sehr viel Spaß gemacht und dank der vielen Items mit ihren verschiedenen Fähigkeiten und der Gegnerauswahl war ich sogar immer wieder für neue Spielrunden motiviert. Nettes kleines Gimmick: im Hauptmenü befindet man sich in der Taverne. Abwechselnd kommen Monster an die Bar und sorgen für lustige Sprüche des Wirts. Als nächstes folgt 2048 Advance. Entwickelt von Basil Termini ist das Spiel ein Port des legendären Webbrowser-Puzzlespiels 2048 von Gabriele Cirulli, der im Spiel auch geehrt wird. Ziel ist es, die gleichen Zahlen so miteinander zu kombinieren, dass am Ende eine Kachel mit der Zahl 2048 entsteht. Habe ich natürlich nie geschafft. Obwohl ich jetzt kein Zahlen- oder Puzzle-Freak bin, hat mich das Spiel in seinen Bann gezogen und ich habe immer wieder Kacheln mit Zahlen hin und her geschoben. Absolut totales Suchtpotenzial. Das nächste Spiel heißt Seggman's Playground und wurde von Pyro, Ray Oruga und Moon.bit eingereicht. In einer gladiatorenähnlichen Arena liegt es an uns, dem Pöbel und König von Planet X, so habe ich es zumindest interpretiert, zu beweisen, dass wir lange überleben können. Denn in dieser Arena will uns so allerhand Zeugs zu Hackfleisch verarbeiten und unser Blut fließen sehen. Ich fand das Gameplay wirklich sehr amüsant, da es zwar einfach zu lernen, aber irgendwann auch schwer zu meistern ist. Ständig auf der Flucht mit wendigen Bewegungen. Klasse und witzig fand ich vor allem die animierten Cutscenes. Und nun lasst das Blut fließen. Globlins ist ein Prototyp von Jeremy Al-Kayam. Ein Action-Plattformer mit Rollenspielelementen, der zwar aktuell noch nicht so viel zu bieten hat, aber das, was es zu bieten hat, sieht zumindest für mich sehr vielversprechend aus. Besonders gut haben mir die Animationen der Spielfigur gefallen, auch die Idee mit dem Laboratorium und dem Aufstufen der Fähigkeiten, also den leichten RPG-Elementen, zeigt, wohin der Weg des Spiels gehen soll und auch kann. Spiel Nummer 5 heißt Riesel und wurde von Alone Games erstellt. Unser Raumschiff wurde leider beschädigt und wir müssen die Rettungskapsel erreichen. Blöd nur, dass sich Kisten und verschlossene Türen in den Weg stellen. Wer hat die denn dahin geräumt? Bei diesem Puzzlespiel müssen wir mit gezielten Schüssen unserer Teleportationspistole die Positionen mit den dafür vorgesehenen Kisten tauschen und mit diesen Schaltern aktivieren, die uns die Tür zur nächsten Ebene öffnen. Insgesamt gibt es 26 Level und sich durch die kniffligen Rätsel zu schlagen hat mir wirklich viel Spaß und Gehirnschmalz abverlangt. Forever RPG ist ein Roguelike-Rollenspiel, das rundenbasiert abläuft und von Matt Carr entwickelt wurde. Wir können uns aus verschiedenen Spielfiguren, welche unterschiedliche Stärken haben, einen Charakter aussuchen und bekommen einen Begleiter an die Seite gestellt. Die Geschichte wird durch verschiedene zufallsgenerierte Ereignisse vorangetrieben. Jeder Durchlauf ist also anders. Kommt es zu Kämpfen, müssen wir in rundenbasierten Kämpfen die Gegner schlagen. Natürlich sammeln wir auch Loot und können neue Ausrüstungsgegenstände anlegen. Vor allem die verschiedenen Durchläufe haben mir viel Spaß bereitet und geben dem Spiel einen hohen Wiederspielwert. Nummer 7 ist GBA Grand Prix von Dippy 0615 und wie der Name schon vermuten lässt, handelt es sich um ein Rennspiel. Unser Ziel ist es, auf 4 verschiedenen Strecken, deren einziger Unterschied die Hintergründe sind, so schnell wie möglich die Zeitrennen abzuschließen. Aber es gibt einen Twist. Auf den Strecken gibt es so allerlei Hindernisse, die uns das Leben als Rennfahrer erschweren. Absperrungen, Schlammpisten und Kisten, unter denen sich hoffentlich nicht Snake versteckt. Aber auch Coins oder Boosts gibt es zu sammeln. So müssen wir also unser Gefährt immer wieder auf der Strecke hektisch horizontal hin und her bewegen, um alles einzusammeln oder auszuweichen. Das macht wirklich Spaß und ich war immer versucht, noch schneller als beim vorherigen Rennen zu sein. Daumen hoch!
Als nächstes kommt der 3D-Shooter von 3D Sage, Zipline Zapper. An einer Zipline hängend versuchen wir in diesem 3D-Rail-Shooter die Zielscheiben optimal zu treffen mit unserer Waffe. Je nachdem, ob wir den gelben oder lila Bereich treffen, erhalten wir unterschiedliche Punkte, die zusammengerechnet werden. Aktuell gibt es 3 Level, in denen wir Punkte sammeln können. Mir hat das wirklich viel Spaß gemacht und grafisch fand ich es fantastisch. Da kam richtiges Retro-Shooter-Feeling auf. 3D Sage hat nicht nur dieses Spiel entwickelt, sondern eine komplette 3D-Engine für den Game Boy Advance. Das ist absolut genial. Nummer 9 ist Sleep Paradox, ein Action-Rollenspiel, welches von Static Linkage, Ray Oruga und Nico 4211 eingereicht wurde. In der fernen Zukunft muss der Schüler Federico feststellen, dass alle anderen Schüler in eine Art Traumstarre gefallen sind. Er begibt sich auf die Suche nach Antworten und muss sich durch Horden von Monstern und Zombies kämpfen. Wir erkunden die Schule, die unheimlichen Räume und Gänge. Dabei schlagen wir die Horden zu Brei, leveln auf und werden stärker. Sleep Paradox ist ein wirklich tolles Spiel und ich fand vor allem die Grafiken und Kameraführung genial. Auch die Musik hat fantastisch zur Action-Atmosphäre beigetragen und die Gegner waren für mich gut designt. Ich hatte viel Spaß, mich durch die Schule zu boxen. Also wie früher. Okay, ich sagte, dass nur die letzten 5 Spiele gerankt sind, aber beim Schreiben des Scripts konnte ich es nicht übers Herz bringen, folgendes Spiel nicht zu ranken. Kommen wir also zu meinem Platz 6. Und diesen Platz erkämpft sich Healed, ein Dungeon Crawler der anderen Art. Zusammen mit 3 NPCs schlagen wir Bosse die Rübe ein. Oder besser gesagt, die anderen erledigen das. Denn unser Job ist es, die Gruppe stets zu heilen. Dafür stehen uns 4 verschiedene Spells bereit. Und unser Heiler hat ordentlich zu tun, denn unsere Kollegen bekommen ordentlich Schaden. Das Spiel ist so gestaltet, als würden wir uns in einem Online-MMORPG befinden und unsere Verbündeten seien echte Spieler. So gibt es immer wieder witzige Dialoge der Protagonisten. Die Idee, die Sprüche und vor allem die Spannung haben mir sehr, sehr gut gefallen. Es gibt doch nichts Befriedigenderes, als wenn man gerade so ganz knapp mit dem letzten Tropfen Mana den einzigen noch verbliebenen Kämpfer heilt, der dann quasi mit der allerletzten Aktion den Boss umhaut. Absolut geil. Platz Nummer 5 in meinem persönlichen Ranking nimmt Discrete Orange ein. Entwickelt wurde es von Tardigrade. Es handelt sich um einen rundenbasierten Puzzle-Plattformer, bei dem wir eine Orange spielen, die während ihres Durchquerens der Level Schokolade einsammelt. Der Twist ist, dass unsere Orange, wenn sie sich bewegt, immer eine Kachel überspringt. Durch das schlaue Nutzen von Hindernissen können wir den, ich nenne es mal Takt, ändern und es ergeben sich neue Bewegungstakte. Plötzlich sind Orte erreichbar, die es vorher nicht waren. Und genau das macht den Puzzle Spaß aus, den ich sehr genossen habe. Die liebevolle Darstellung trägt sehr zur süßen Atmosphäre des Spiels bei und mein Gehirn hat an manchen Stellen ordentlich arbeiten müssen. Ich persönlich fand das Konzept und die Puzzle wirklich grandios gestaltet und das Spiel erobert somit verdient Platz 5 in meinem Ranking. Platz Nummer 4 erobert Raven Advance, ein Zelda-like-Spiel, also ein Action-Adventure. Eingereicht wurde es von Dreamnoid. A Raven ist ein Sequel zum Vorgänger Legends of a Raven Lunar Wake. Der junge Abenteurer Lloyd ist auf der Suche nach seinen vermissten Eltern. Nach einem Sturm landet er auf einer kleinen Inselgruppe. Er erfährt, dass sich seine Mutter hier befindet, doch diese befindet sich in einem magischen Schlaf. Tja, Lloyd muss 3 magische Steine finden, um sie wieder zu erwecken. Mir persönlich machen Action-Adventure im Zelda-Stil einfach Spaß und A Raven setzt diese Themen super um. So findet man schnell die typischen Zelda-Elemente im Spiel wieder. In Kombination mit der Lore und den Möglichkeiten des Spiels bekommt man hier ein grandioses Abenteuer geliefert. Besonders toll fand ich, dass A Raven eine Oberwelt à la Final Fantasy bietet und diese mit tollen, aber nicht zu schweren Dungeons kombiniert. Dazu gesellen sich originelle Orte und Städte. Sicherlich werde ich zu diesem Spiel nochmal ein detaillierteres Extra-Review liefern. Platz Nummer 3 ergattert sich World of Zoink von Sondre Agledal. Zoink ist ein Top-Down-Puzzle-RPG, bei dem die Spieler out of the box, also auch mal um die Ecke denken müssen. In der Welt von Zoink wurde die Prinzessin entführt und es liegt an uns, dem Ganzen nachzugehen. Das Spiel hat viele satirische Seiten zu bieten. So wird einen der Beginn des Spiels vermutlich sehr an ein anderes Spiel erinnern, bei dem man zufällig Taschenmonster fangen musste. Ich fand die Anspielung wirklich klasse
und das Gameplay nochmal mehr. Spätestens wenn man das erste Rätsel löst, nimmt es einen gefangen. Und ich saß am ersten Rätsel wirklich sehr, sehr lange. Denkt immer daran, wenn es ein Bug sein könnte, ist es keiner. Platz Nummer 2 sichert sich bei mir Getting Around It with Pheasant Birdie, welches von Hell Labs, Skirmisher, Listening, Opal, Essential und Viridian eingereicht wurde. Ja, das war jetzt dann doch schon sehr anstrengend für mich. Das Spiel ist ein süßer Plattformer, bei dem wir einen Fuchs zu seinem Ziel navigieren. Dabei kommt das Spiel komplett ohne Gegner aus und hat einen besonderen Twist. Als sich dieser Twist mir im Tutorial offenbarte, war ich richtig baff. Das war einfach absolut genial. Ich will aber nicht zu viel spoilern. Erlebt dieses fantastische Spiel und diese Idee am besten selbst. Ich empfehle das auch mit Controller zu spielen, weil dann fühlt sich das ganze Gameplay nochmal smoother und geiler an. Kommen wir zu meinem Favoriten. Platz 1 hat sich ein Spiel bei mir verdient, das mich absolut süchtig gemacht hat. Es handelt sich um Sys Crusher von Out of Sync. Sys Crusher ist ein Top-Down-Action-Shooter mit Dungeon Crawler und Roguelite-Mechaniken. In einer Cyberpunk-Welt, welche aus den 80ern und 90ern inspiriert ist, sind wir ein Auftragshacker, der in fremde Systeme einbricht. Im Cyberspace warten verschiedene Räume auf uns, in denen wir verschiedene Möglichkeiten haben, um das fremde System zu manipulieren. Je nachdem, welche Verträge wir angenommen haben, müssen wir verschiedene Aktionen im Cyberspace durchführen, um die Auftraggeber zufriedenzustellen. Mal Backdoors installieren, Daten klauen oder das System komplett zum Absturz bringen. Natürlich wollen uns Antivirenprogramme daran hindern, so müssen wir uns ballernd wehren. Je länger wir uns im fremden System befinden, umso höher steigt die Wahrscheinlichkeit, dass wir entdeckt werden und wir es mit noch mehr Feinden zu tun bekommen. Bei erfolgreicher Arbeit erhalten wir Geld, welches wir dann wieder in bessere Soft- und Hardware investieren können. Diese gewähren uns dann bessere Skills wie mehr Schaden, schnellere Bewegung oder mehr Leben und so weiter und so fort. Und genau dieser Loop hat mich gefangen genommen und immer wieder motiviert weiterzuspielen. Die futuristische Grafik und Musik runden das Kompletterlebnis ab und sorgen für eine grandiose Atmosphäre. Sys Crusher hat sich schnell in mein Herz gespielt. Die Action und der Adrenalinpegel sind bei jedem Run bei mir extrem hoch gewesen und ich konnte teilweise nicht aufhören zu spielen. Verdient auf Platz 1 in meiner persönlichen Liste. Das waren also 15 Spiele vom GBA Jam 2024. Natürlich war das jetzt nur ein kleiner Anriss und es gibt noch viel mehr Spiele zu entdecken. Der Link zum GBA Jam 2024 befindet sich in der Videobeschreibung und am besten schaut ihr euch all die tollen Spiele selbst an. Ich danke den Organisatoren, Entwicklern und Sponsoren für dieses tolle Event und freue mich schon sehr auf den nächsten Jam. Das war wirklich sehr viel Herzblut hier. In diesem Sinne, gerne ein Like, wenn euch das Video gefallen hat und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder.